Hallo, mein Name ist Anneliese. Ich bin Teil vom Zentrum für Netzkunst und hinter der Kamera ist Noemi. Und wie ihr seht, sind wir gerade am Alexanderplatz in Berlin. Und hinter uns ist das Haus der Statistik, wo derzeit unsere Ausstellung Calculating Controls, Situating Cybernetics gezeigt wird. Die Ausstellung ist Teil eines größeren Projekts, was auch ein Symposium, eine Unconference, ein Online-Journal und eine zweite Ausstellung im September in der Panke-Galerie umfasst. Wir nehmen die Tour auf. Allerdings haben wir unser Video gepinnt. Das heißt, wenn ihr sprecht, seid ihr nicht zu sehen auf der Aufnahme. Genau, ihr könnt euch gerne jederzeit unmuten und zwischendrin Fragen stellen oder Bemerkungen machen. Die Ausstellung ist auch online zu sehen und den Link zu unserer Online-Ausstellung findet ihr auf unserer Website netzkunst.berlin/cc. Ich würde jetzt mit euch reingehen und euch die verschiedenen Werke zeigen, nach und nach. Genau, wir haben auch ein Online-Journal, wie gerade erwähnt. Und der erste Beitrag wird nächste Woche, Ende dieser Woche, nächster Woche gelauncht. Und im Rahmen dessen laden wir Autorinnen ein, über einige der Kunstwerke, die ihr hier seht, auch zu schreiben. Ja, das ist der Ausstellungsraum. Willkommen nochmal im Haus A, im Haus der Statistik. Hier im Haus der Statistik war von 1970 bis 1989 die staatliche Zentralverwaltung für Statistik der DDR. Und das ist auch ein wichtiger Referenzpunkt für die Ausstellung. Wir haben uns sehr stark gefragt, inwiefern wir die Geschichte und die Funktion des Hauses hier auch in der Ausstellung präsent machen können. Ein anderer wichtiger Aspekt für die Ausstellung, aber auch das Gesamtprojekt, war die Kybernetik. Die Kybernetik ist eine Wissenschaft, die sich in den 40ern und 50ern in den USA etabliert hat und dann auch übernommen wurde vom Osten und von der DDR und maßgeblich war für die Planwirtschaft und auch für die Datenerhebung hier vor Ort. In der Ausstellung zeigen wir Werke von 1966 bis heute, aber auch zwei Recherchestationen. Und ich würde jetzt hier einfach mal mit dem ersten Werk anfangen und dann nach und nach durchgehen. Genau, was ihr hier seht, ist der Kybernet, ein Artefakt, auf das wir gestoßen sind während unserer Recherche. Der Kybernet ist, wie ihr seht, ein kleines Spielzeugauto, das in der DDR hergestellt wurde in den 70er Jahren in Thüringen. Und wie der Name schon verrät, war das Anliegen des Kybernets, Kinder in die Wissenschaft der Kybernetik einzuführen und in die Grundlagen des Computers. Wie der Kybernet funktioniert, zeige ich euch jetzt. Und zwar hier am Deck gibt es so eine rotierende Scheibe, in die kann man sogenannte Programmsteine einsetzen. Blau und gelb klassischerweise. Gelb diktiert dem Kyberneten eine Linkskurve zu fahren, blau geradeaus zu fahren, ohne irgendwelche Steine eingesetzt, fährt der Kybernet immer eine leichte Rechtsschlaufe. Ich mache euch das einmal vor. Genau, jetzt fährt er blau ab. Jetzt nimmt er gleich den gelben Stein. Oh, scheint es hier. Linkskurve. Nochmal eine Linkskurve wegen des gelben Steins. Und nochmal der gelbe Stein, gleich wieder eine Linkskurve. Genau, wie ihr gesehen habt,
kann der Kubernetes vorprogrammierte Strecken abfahren. Er ist nicht in der Lage, spontan auf Informationen in der Umgebung zu reagieren. Das heißt, wenn eine Wand kommt, fährt der Kubernetes gegen die Wand. Er kann nicht wie eine intelligente Maschine auf die Wand reagieren und dementsprechend sein Verhalten angleichen. Und in dem Sinne ist er kybernetisch gesprochen eine triviale Maschine oder ein System erster Ordnung. Denn die Kybernetik beschäftigt sich vor allem mit Systemen, die sich selbst regulieren können, die in der Lage sind, Feedback-Loops selbst zu prozessuieren und so auf ihre jeweilige Umgebung zu reagieren. Gibt es dazu Fragen soweit? Sonst würde ich mal weitermachen mit der nächsten Arbeit von Susan Treister. Susan Treister ist eine Künstlerin, die in London lebt und arbeitet. Hier in der Ausstellung zeigen wir die Arbeit Hexen 2.0, die eigentlich aus verschiedenen Teilen besteht. Was wir euch hier zeigen gerade sind die Macy Conference Attendees. Für diese Arbeit hat Susan Treister verschiedene Teilnehmenden der Macy Conferences porträtiert, immer in Schwarz-Weiß, plus ein kurzer Text darunter, der entweder biografische Informationen gibt oder Zitate der Wissenschaftlerin zeigt. Genau, die Macy Conferences waren sehr wichtig für die Kybernetik und vor allem für den Beginn der Kybernetik. Sie fanden zwischen 1946 und 1953 in den USA statt. Und wie Noemi euch gerade zeigt, haben da ganz viele verschiedene Wissenschaftlerinnen teilgenommen, von Norbert Wiener über Margaret Mead, Kurt Lewin, Bateson, aus der Biologie, der Psychologie, der Soziologie. Und die Idee war eigentlich, einen interdisziplinären Austausch zwischen den Wissenschaftlerinnen zu etablieren und schließlich auch die Kybernetik als Metatheorie zu etablieren und die dann wiederum diese ganzen Wissenschaftlerinnen und Disziplinen beeinflusste. Das sieht man auch sehr gut in den Texten, wo Susan Treister sehr schön die Unterschiede zwischen den unterschiedlichen Disziplinen herausarbeitet, aber auch Vergleiche schafft, inwiefern die Kybernetik eben all diese Wissenschaftlerinnen dann auch beeinflusst hat und ihre Forschung. Ich würde zu dem zweiten Teil der Arbeit später kommen und jetzt erstmal weitermachen mit der Arbeit von Ruth Wolf Rehfeld. Ruth Wolf Rehfeld ist eine Künstlerin, mittlerweile 81 Jahre alt, die in der DDR gelebt und gearbeitet hat als Künstlerin. Eigentlich war sie nicht ausgebildet als Künstlerin, sondern arbeitete lange als Sekretärin auf ihrer Schreibmaschine, mit der sie dann auch diese Papierarbeiten herstellte. Sie nannte sie auch Typewritings, also vom englischen Typewriter. Und die Arbeiten bestehen eigentlich immer aus einem originalen Typewriting und verschiedenen Durchdrucken, also Postkarten oder anderen Reproduktionen. Und Noemi hat euch gerade schon 3 Arbeiten gezeigt. In der mittleren sieht man sehr gut auch die diagrammatischen Züge von Ruth Wolf Rehfelds Arbeiten. In den anderen beiden sieht man sehr gut, wie sie nur noch mit einzelnen Zeichen und Buchstaben arbeitet und Sprache eigentlich als Form und Materie bearbeitet. Also ihr Werk lässt sich eigentlich zwischen konkreter Poesie und Konzeptkunst verorten. Wir zeigen außerdem noch von ihr die Arbeit Hommage à Shannon. Und wie der Titel schon sagt, referiert die Arbeit auf Claude Shannon, der ja wiederum Teilnehmer der Macy Conferences war und auch in Susan Treisters Arbeit porträtiert ist.
Claude Shannon war der Gründer der Informationstheorie, Entschuldigung. Und unter dem Textbild sieht man eben auch hier diese zwei kurzen Sätze, die sehr spezifisch dann auch nochmal auf die Kybernetik anspielen. Und in der Ausstellung zeigen wir neben dem originalen Typewriting auch eine Skizze, die Ruth Wolf-Rehfeld per Hand gezeichnet hat. Also sie hat eigentlich für ihre Typewritings immer per Hand vorgezeichnet und dann die jeweiligen Skizzen übertragen auf ihrer Schreibmaschine. Wie ihr vielleicht auch seht, sind alle Arbeiten von ihr recht kleinformatig, also A4 oder A5-Formate. Sie hat ihre Arbeiten per Post verschickt an ein internationales Netzwerk von Künstlerinnen und wurde schließlich Mitglied des sogenannten Mail Art Movement. Das war eine Künstlerinnenbewegung in den 70er Jahren oder ein Netzwerk aus internationalen Künstlerinnen, die auch kollaboriert haben, also die ihre Arbeiten postalisch verschickt haben. Und so wurden dann Ruth Wolf-Rehfelds Typewritings auch aufgegriffen von anderen Künstlerinnen für Collagen oder weitere Arbeiten. Für uns als Zentrum für Netzkunst ist der Aspekt ihrer Arbeit besonders zentral, weil die Netzkunst der 90er Jahre ja auch stark auf Mailinglisten basierte, also Künstlerinnen sich austauschten über E-Mail und dort auch kollaborierten über E-Mail und ihre Arbeiten versandten. Und so lässt sich eigentlich ein guter Bogen schlagen vom Mail Art Movement der 70er zu dem Net Art Movement der 90er. Gibt es dazu weiter Fragen? Sonst würde ich weitermachen und ich würde von der Schreibmaschine zur Rechenmaschine kommen. Das ist eine Arbeit von Francis Hunger aus dem Jahr 2015. Cast Brass Iron Steel ist der Titel. Es ist ein Ready-Made und er zeigt hier die Mercedes Euclid 21, eine Rechenmaschine, die auch in Thüringen hergestellt wurde. Und das Interessante an diesem kleinen Objekt ist, dass sie sowohl in den Bell Laboratories in New York Anwendung fand, als auch in Moskau für die Berechnung der Bahnen des Sputnik-Satelliten. Und was für uns auch interessant war, ist, dass hier am Haus der Statistik wurden extrem viele Daten erhoben und ausgewertet. Und hinterm Haus der Statistik gab es ein großes Rechenzentrum, in dem die Daten dann berechnet wurden und ausgewertet. Insofern ist das auch ein sehr schöner ortsspezifischer Bezug durch die Maschinen. Gibt es dazu Fragen? Sonst würde ich weiterkommen zur nächsten Arbeit von Roland Kein. Roland Kein war ein Komponist, der 2011 gestorben ist und bei Max Bense studierte in Stuttgart. Max Bense war sehr wichtig für die Übernahme von kybernetischen Ideen in die Kunst. Also er war mit Fragen beschäftigt, inwiefern künstlerische Prozesse auch berechnet und kalkuliert werden können mithilfe der Kybernetik. Roland Kein übertrug diese Ideen auf die Musik. Was ihr hier seht, ist eine Notation von ihm, Cybernetics 2. Also Roland Kein sprach tatsächlich auch von seinen Arbeiten als kybernetische Musik. Was er machte, war, dass er verschiedene Synthesizer-Module miteinander verkabelte und dadurch ein geschlossenes System herstellte, das Feedback-Loops verarbeiten konnte. Also ein Synthesizer-Modul hat einen Output produziert, der wiederum als Input für den nächsten Synthesizer aufgegriffen wurde, ohne dass Roland Kein stark eingriff als Komponist. In der Ausstellung zeigen wir noch eine zweite Notation, Ektropie.
Beide Arbeiten sind Ende der 60er entstanden, genauso wie 2 LPs simultan. Die Arbeit können wir euch gerade per Audio über Handykamera nicht zeigen, aber gerne könnt ihr diese Woche auch auf unserer Online-Ausstellung anhören, und ihr findet auch Cybernetics 3 von Roland Kein auf YouTube. Wenn es keine weiteren Fragen von euch gibt, würde ich weiterkommen zur nächsten Arbeit. Hier rechts seht ihr nochmal den zweiten Teil der Macy Conference Attendees von Susan Treister. Und das hier ist eine Arbeit von Lisa Jeffbrott, einer schwedischen Künstlerin, die in den USA wohnt und dort lehrt. Und die Arbeit ist zwischen 1999 und 2002 entstanden und hat den Titel 1:1, 1:1:2. Und Lisa Jeffbrott hatte mit der Arbeit vor, das Internet der damaligen Zeit zu kartografieren. Dafür benutzte sie einen Webcrawler, mit dem sie IP-Adressen identifizierte, dann in eine Datenbank übertrug und schließlich diese 5 Interfaces programmierte. Ich zeige euch hier zum Beispiel mal verschiedene, also wir haben verschiedene Titel: Migration, Hierarchical, Every, Random, Excursion. Every zeigen wir auch in der Ausstellung als großes Print an der Wand. Und hier repräsentiert jeder Pixel eine IP-Adresse und man wird dann dadurch auf die Website umgeleitet. Und natürlich erkannte Lisa Jeffbrott, dass das Vorhaben, das Internet zu mappen, unmöglich war, weil das Internet auch 1999 natürlich schon sehr schnell wuchs und insofern es nicht ging, quasi alle IP-Adressen darzustellen und in eine Datenbank zu überführen. Sie hat dann 2001, 2002 das Projekt nochmal gemacht, eine Variation, und man sieht in dieser Arbeit sozusagen immer den Vergleich der beiden Datenbanken von 1999 und 2001. Sie hat auch mit verschiedenen Farbkodierungen gearbeitet. Also grün bedeutet, dass die Website noch zugänglich ist, rot, dass sie nicht mehr zugänglich ist. Hier auf dem Interface seht ihr links nochmal die Datenbank von 99 und rechts die Datenbank von 2001, 2002, numerisch dargestellt. Und auf der Oberfläche Migration sieht man eigentlich auch sehr schön hier die Farbkodierung der jeweiligen Websites, die noch zugänglich sind oder nicht mehr. Also es ist eigentlich eine sehr formale Arbeit, die mit Datenvisualisierung umgeht. Die ist auch online zugänglich. Den Link findet ihr auf unserer Online-Ausstellungsseite. Sehr gern könnt ihr euch das da nochmal in Ruhe anschauen. Ich würde übergehen zu dem zweiten Teil von Hexen 2.0 von Susan Treister. Und wie ihr schon seht, ist das ein Tarotkartenset. Das ist in klarer Korrespondenz zu den Macy Conference Attendees. Also man sieht hier auch verschiedene Macy Conference Teilnehmenden: Norbert Wiener, Margaret Mead und Bateson hier als Lovers. Man findet auch hier Stafford Beer, einen wichtigen Akteur, der kybernetische Ideen in Management-Theorien und Governance übertragen hat und auch beteiligt war an dem CyberSyn-Projekt, das hier dargestellt ist. Aber es gibt auch klare Referenzen zu Internetkulturen. Hier ist eine Google-Card, Five of Swords. Aber man findet auch Counter-Movements, die damals oszilliert sind. Und was für uns
wichtig war an der Arbeit, ist, dass sie eben auch provoziert, über Kybernetik als imaginäre und fiktive Praxis nachzudenken, weil sie eben den direkten Vergleich von Kybernetik, wo es ja auch um Prognosen geht und Zukunftsnarrative, den Vergleich macht zu Tarotkarten, die eine noch mal sehr viel fiktivere Praxis ist, Zukünfte zu berechnen oder darzustellen. Gibt es soweit Fragen? Die einzelnen Karten stellen wir nicht auf der Website dar, aber wenn ihr auf Susan Treisters eigene Website geht, dann findet ihr dort auch alle Karten aufgelistet. Okay, dann würde ich mal übergehen zur nächsten Arbeit von Mongrel. Das ist ein Kollektiv, das sich in London gegründet hat in den 90ern. Die Arbeit ist auch aus den 90ern und trägt den Titel National Heritage, ist zwischen 1997 und 1999 entstanden und eigentlich ein größer angelegtes Projekt, wo es verschiedene Teile gibt, teilweise interaktive Teile, wie ihr hier seht, aber auch eben Poster und Magazine, Interviews. Und Mongrel haben sich in der Arbeit sehr stark mit Online-Rassismus und Stereotypen beschäftigt und eigentlich auch Diskussionen, die wir heute so führen, unter Facial Recognition und Racial Bias vorweggegriffen. Für die Poster haben sie 50 Personen porträtiert, also Freundinnen, Familienangehörige und Künstlerinnen, mit denen sie auch zusammengearbeitet haben. Und aus diesem Pool an 50 Personen dann 8 fiktive Gesichter entwickelt und dann auch mit diesen Masken nochmal überlegt und provozieren dadurch ein Nachdenken über Stereotype, Rassismus. Das sieht man auch sehr gut in den Interviews. Sie haben dann mit allen 50 Personen auch Interviews geführt, wo die jeweiligen Personen über Erfahrungen mit Rassismus im Alltag berichten. Das ist eine interaktive Arbeit. Wenn man hier klickt, dann werden Samples der Interviews abgespielt. Ich spiele euch mal einige vor. Yes, from when I was a child, I was about 5 years old, and me and my brother used to get spat on by the Irish next door neighbours and chased every day from school. And they locked us in our house once with them. There's about 5 of them who lived next door, and they used to stand and they used to throw cat shit, dog shit through our letterbox. But for instance, if I get a job serving the thing and a white person is making lazy bomb, the classes are you have to get a job. Once we were chased by this girl with a knife from school all the way to our front door. That was in Kennington, South London, in the 1970s. I was born in Jamaica, came to Britain in 1961 as a British subject. I now class myself as a black woman. Ja, ich zeige euch noch den zweiten Teil der Arbeit, den wir hier auch auf einem alten iMac zeigen. Und zwar hat die Arbeit den Titel Natural Selection und es ist eine gehackte Suchmaschine, die Mongrel entwickelten, auch zwischen 1997 und 1999. Und dafür entwickelten sie verschiedene gefakte Webseiten von Unternehmen, Reisebüros, Sexshops etc. Und greifen eigentlich sehr stark auch auf rassistisches Bildmaterial zurück und subvertieren das. Es gibt dazu immer kleine Texte auch und zeigen es eigentlich in ihrer Brutalität.
und in ihrem Rassismus. Also genau, es ist eben eine sehr frühe Auseinandersetzung mit Online-Rassismus. Hier haben sie auch ein Computerspiel entwickelt, Blacklash heißt das, 1998, auch Teil des National Heritage Projekts. Und so wurde man eben als Userin auf diese fiktiven Webseiten umgeleitet. Gibt es dazu Fragen? Die Arbeit Natural Selection findet ihr auch auf unserer Online-Ausstellung. Genau, dort einfach den Link abrufen, dann könnt ihr euch die Arbeit nochmal genauer angucken. Ich würde jetzt weitermachen mit der nächsten Arbeit von Andreas Siegmann, Faustpfand, Treuhand und die unsichtbare Hand, Theatrum Mundi Ökonomicum, Stationen eines Marktmechanismus. Die Arbeit ist entstanden zwischen 2005 bis 2008. Andreas Siegmann ist ein in Berlin lebender Künstler, der sich in der Arbeit mit der Treuhandanstalt auseinandergesetzt hat, wie der Name schon sagt. Also die unsichtbare Hand kennt ihr vielleicht von Adam Smith, dem Ökonom. Die Annahme, dass sich Märkte quasi wie mit durch eine unsichtbare Hand regeln, Angebot und Nachfrage aufeinander abstimmen. Andreas Siegmann stellt hier sehr detailliert verschiedene Prozesse und Akteure dar, die in die Treuhand mit der Treuhand verwickelt waren. Tatsächlich gab es im Haus der Statistik auf der 4. Etage nach der Wende auch die Treuhandanstalt Verkehr, die vor allem verantwortlich war für die Privatisierung und Umstrukturierung von Verkehrswesen. Und ja, man sieht auf den Bildern zum Beispiel die Demonstrationen in Bischofferode von Arbeitern und Arbeiterinnen, die sich gegen die Privatisierung ihres Konzerns eingesetzt haben, aber auch frühe Berater, also Consultants, die in die Treuhand verwickelt waren und so weiter. Es gibt zu der Arbeit auch ein Glossar, wo man nochmal sehr detailliert auch verschiedene Informationen findet. Dahin hat Andreas Siegmann auch einzelne Interviews, die er geführt hat, publiziert, beziehungsweise Teile davon. Genau, das zeigen wir auch online. Neben der Treuhandanstalt Verkehr, die hier im Haus war, war die Arbeit für uns auch deshalb wichtig, weil sie mit einer spezifischen Methode der Bildstatistik umgeht. Und zwar referiert sie auf die soziale Ikonographie, die in den 20ern in Wien etabliert wurde von Otto Neurath und Gerd Arnz, 2 Statistikern. Und deren Idee war eigentlich wirklich Statistik und große Zahlenmengen eingänglich darzustellen in Form von diesen sehr illustrativen Icons. Und die Wiener Methode, wie sie dann auch bezeichnet wurde, wurde dann auch von der DDR aufgegriffen, um planwirtschaftliche Prozesse leicht verständlich zu machen und einem breiten Publikum zugänglich zu machen. Also hier geht es eben wieder sehr um Datenvisualisierung, wie vielleicht auch bei Lisa Jeffbrot, natürlich aus einem ganz anderen Medium und Kontext heraus gesprochen. Gibt es soweit Fragen dazu? Dann würde ich weitermachen und euch eine Recherchearbeit von uns zeigen. Genau, ihr seht hier Kerblochkarten, 2 Nadeln und eine Kerblochzange. Außerdem spielen wir auch ein Interview ab in der Ausstellung mit Christian Boos. Christian Boos ist ein Historiker, der ein Buch zu Kybernetik und Statistik geschrieben hat
auch hier im Haus der Statistik gearbeitet hat, und über die Verwendung der Kerblochkarten von der Stasi spricht. Genau, Kerblochkarten, ich weiß nicht, inwiefern ihr das System kennt, ist eigentlich ein sehr viel älteres System, wurde bereits vor der DDR auch eingesetzt in Bibliothekswesen und anderen bürokratischen Institutionen. Wie die Kerblochkarten funktionierten. Und zwar war es so, dass man kennt ja vielleicht noch diese ganzen anekdotenhaften Aufzeichnungen der Stasi, die dann seitenlang sind und sehr narrativ auch funktionieren. Und letztendlich hatte die Stasi dann das Problem, dass sie viele Personen beobachtete, aber die Daten nicht so aufgezeichnet waren, dass man damit weiter verfahren konnte und fahnden konnte. Und insofern gab es dann eben die Ambition, die Daten effizienter aufzubereiten. Und man hat dann eben Kerblochkarten als System eingeführt. Also hier wurde immer der Name der Person, die beobachtet wurde, aufgezeichnet. Und dann gab es hier unten, wie ihr seht, Nummern und Buchstaben. Und jedes dieser Felder gehörte einer Kategorie zu, also zum Beispiel Altersgruppe, Berufsgruppe, Wohnort, männlich, weiblich etc. Und so konnte man eigentlich strukturiert Beobachtungen und Kennzeichen übertragen. Das hat man hier mit dieser Kerblochzange gemacht. Also man hat, wie ihr seht, hier sind auch schon 2 Schlitze, eben Schlitze in die Kerblochkarte gemacht, sie dadurch kodiert. Also nehmen wir mal an, hier, das ist eine Kodierung für weiblich-männlich. Würde man, die Person ist weiblich, würde ich hier den Schlitz machen. Und dann, wenn ein Delikt begangen wurde und man hatte einen Pool an 500 Personen, zum Beispiel in der Stadt Rostock, wurde ein Delikt begangen und dort hatte man die Person, die man beobachtete, und man wusste, die Person ist weiblich, lebt in Rostock. Dann konnte man die Suche verengen, also alle männlichen Personen, die man bereits beobachtete, ausschließen. Und dazu kamen dann diese Nadeln zum Einsatz. Also die Nadeln führte man durch das jeweilige Suchkriterium. Wenn man weiblich suchte, führte man das hier durch und alle männlichen Personen fielen aus der Datenbank raus. Also eine sehr manuelle Art und Weise, um mit Daten umzugehen und Daten zu managen. Genau, aber das könnt ihr euch auch noch mal im Detail anhören in dem Interview. Tatsächlich hatte die Stasi auch einen Sitz hier im Haus der Statistik auf der 7. Etage. Leider ist nicht so ganz überliefert, was genau die hier im Haus der Statistik gemacht haben. Wahrscheinlich war es nur ein Beobachtungspunkt, auch wegen der Nähe zum Alexanderplatz. Ich würde jetzt mal mit euch rausgehen, weil wir 2 Arbeiten auch draußen am Fenster zeigen. Und zwar ist das eine Arbeit von Frances Hummer hier um die Ecke. Das ist eine kommissionierte Arbeit mit dem Titel Statistische Hypnagogie. Und auf dem Bildschirm seht ihr Archivmaterial, Fotos, die die Fassade des Haus der Statistik zeigen. Und für die Soundspur hat Frances Hummer Gesetzestexte analysiert, die auch Fundament waren für die staatliche Zentralverwaltung für Statistik hier im Haus, aber auch die Zentrale für Primärdokumentation, die auch hier angesiedelt war. Ich zeige euch einfach mal ein bisschen Sound.
Genau, also Francis, ähnlich wie Ruth Wolf-Rehfeld, natürlich auf eine ganz andere Weise, beschäftigt sich auch mit den Einflüssen der Statistik auf Sprache. Also man hört sehr komplexe Begriffe, verschiedene Substantive zusammengesetzt. Ja, jetzt geht's nochmal los. Arbeitsblatt, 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 Arbeitsblatt. Auftragsbegleich, Ausfüllvorschriften, Automatisierung der Informationsarbeit. Genau, wir zeigen noch eine weitere Arbeit, ein Essayfilm von Alexei Radinsky aus dem Jahr 2019 mit dem Titel Facet Color Blue. Der ist leider gerade nicht zu sehen, weil da die Sonne zu sehr spiegelt. Und Alexei Radinsky ist ein Künstler aus Kiew, der sich mit dem Institut für Informationstechnologie auseinandergesetzt hat, das zu einer gleichen Zeit wie das Haus der Statistik ein Jahr früher errichtet wurde und auch im Zentrum der Stadt steht. Und es hat eigentlich eine sehr ähnliche Geschichte und Erinnerungskultur wie das Haus der Statistik. Also es stand lange leer und sollte dann von privaten Investoren aufgekauft werden. Der Architekt und auch die BürgerInnen der Stadt haben sich dann darüber sehr aufgeregt und demonstriert und schließlich wurde das Gebäude 2020 zum architektonischen Erbe deklariert und ist seitdem unter Schutz. Und das bringt uns eigentlich zurück zum Haus der Statistik, weil auch das Haus der Statistik stand lange Jahre leer, sollte dann abgerissen werden und es gab dann tatsächlich auch Künstlerinnen, die daraufhin protestierten, sodass das Haus dann 2017 von der Stadt Berlin aufgekauft wurde. Und seitdem ist das Haus zur Zwischennutzung freigestellt für kulturelle Initiativen. Und so kommen wir eigentlich auch in den Genuss, hier unsere Ausstellung zu zeigen. Genau, das war es jetzt erstmal von unserer Seite. Gibt es noch Fragen von eurer Seite? Genau, sonst kann ich euch nochmal einladen, unsere Website auszuchecken und in 2 Wochen findet auch die Unconference statt, ein Workshop, 3 Tage lang mit 3 verschiedenen Künstlerinnen und Theoretikerinnen, auch zum Thema Kybernetik, aber auch sehr stark mit einem Bezug zur Gegenwart und zum Überwachungskapitalismus. Gut, dann bedanke ich mich für eure Aufmerksamkeit und bis hoffentlich bald.